sehen. Ich verspreche euch, diese Kombination wird heute das letzte Mal Thema sein. Das bedeutet, diese 4 Empties gepaart mit den Yaku-Uraken in den 4 verschiedenen Stellungen, Senkutsudachi, Kibadachi, Kokotsudachi und Neko-Ashidachi. Das sind die Sachen, die wir letztens gemacht haben, die wir heute wieder zum Anlass nehmen, an der Stelle weiterzumachen, beziehungsweise die Gesamtkombination nochmal zu festigen, denn die ist wirklich nicht einfach, die hat es in sich. Und ich habe hier so ein kleines Ferntraining zwischendurch noch mit dem Frank und Marike, Juliana, Joris, so aus der Distanz hier auf der Wiese mal gehabt und dann haben wir das ein bisschen probiert. Und da sehe ich halt, dass es wirklich tatsächlich nicht so einfach ist, das umzusetzen. Erstmal muss die Reihenfolge rein, danach kann man Details angehen. Und das ist der Grund, warum wir heute das 3. Mal diese Kombination machen und das 2. Mal in der kompletten Vollendung, damit wir alle wieder die Gelegenheit haben, ein Stück weiterzugehen, mehr auf die Details zu achten. Wenn die Reihenfolge klar ist, können wir darauf achten, und das werde ich heute auch immer wieder sagen, worauf zu achten ist, dass die Kokotsudachi eine saubere sein muss, und so weiter und so fort. Okay, wir fangen an. Right. Und locker auf der Stelle. Und links, rechts die Knie hoch. Zur Schulter. Und die Hüfte wieder. Denkt daran, die Arme mit gegen zu bewegen. Und einmal anfersen und eine komplette Drehung um eure Achse. Andersrum und jetzt die Knie voll hoch. Und die Hüfte wieder. Vor, zurück. Links, rechts. Und vor, zurück, links, rechts. Und wieder laufen. Hüfte. Und hier mit. Hüfte kreisen. Dann rechts. Und im Wechsel linkes Bein, danach rechtes Bein vor, Hitsarachi. Hält das Knie runter, wieder zurück. Dann andere Seite. Und los. Nichts. Nee. Dann. Steh. Go. Rück. Sit. Halt. Hier. Hier. Ich. Nee. Dann. Steh. Go. Rück. Sit. Halt. Hier. Hier. Und einen weitaus größeren Schritt, Arme dabei nach oben. Rechts beginnt wieder. Jetzt. Nee. Dann immer Knie runter hinten. Steh. Go. Rück. Sit. Halt. Hier. Hier. Jetzt. Nee. Tief. Dann. Steh. Go. Arme weit nach hinten. Rück. Sit. Halt. Hier. Und jetzt die Jump. Und die Hüfte wieder. Okay. Und die Arme ganz locker. Das Fäuste sind offen. Oder Hände sind offen. Sowas wie Schokozuki vorwärts. Zur Seite.
Vorwärts. Zur Seite, Hüfte mitnehmen. Arme ganz locker, Hüfte rotiert nach vorn. Zur Seite. Füße auch mitnehmen, Hüfte mitnehmen. Und nach hinten. Und wieder nach vorn. 2 vor, 2 zur Seite, 2 nach hinten. Vor, Seite, Seite, hinten, hinten. Locker. Eine Zählzeit ganz locker, es kommt nur auf die Hüftarbeit an. Eine Zählzeit ist alles, nicht mitmachen. Vorn, Yoko, Ushiro. Fertig. Und los, geht's. Hüfte drehen, nee. Hüfte ganz weit drehen, vor allem bei den Ushibos, so weit wie möglich nach hinten kommen. Oberkörper verdrehen, Hüfte mitnehmen. Und nicht umfallen hier hinten. Feststehen, im Rücken gerade bleiben. Und wieder 2. Quatsch, alle 6 zusammen, geht. Nee. Dann. Hände sind noch offen, ganz locker, Hüftarbeit. T. Go. Und Fäuste zu. Schokozuki. Ich. Nee. Jacke ist Hand. T. Nach hinten. Go. Zack. Gerade. Schokozuki. Ich. Nee. Zur Seite. Go. Dann. T. Nach hinten. Shiro. Go. Zack. Und so. Eine Zählzeit. Die beiden Zusammengehörigen zusammen locker. Geht. Nee. Dann. Und wieder. Geht. Nee. Dann. Oberkörper ganz weit beim Verdrehen beim Ushiro. Das ist Dehnung, das ist Erwärmung, nicht mehr. Geht. Nee. Dann. Und wieder. Geht. Nee. Dann. Eine Zählzeit alles. Locker. Geht. Nee. Dann. C. Und jetzt go. Und Hüfte 30. Weg. Okay. Einmal Erwärmungskata. Taikyoku Shodan. Lenke ran. Jeder Bereich immer normal. Schritt. Oizuki immer. Vornes Bein zurück. Beinwechsel, Schritt vor Oizuki. Dann wieder. Jeder Bereich normal. Vornes Bein zurück. Schritt vor Oizuki. Jeder Bereich normal. Zurück. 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 Ganz normal Taikyoku Shodan. Zum Eingrooven sozusagen. Wir werden sie heute mehrfach machen, aber abgewandelt. Leute. Tata, Taikyoku Shodan. Ich. Nee. Ich. Nee. Ich. Nee. Dann. C. Ich. Nee. Ich. Nee. Ich. Nee. Dann. C. Ich. Nee. Dann. C. Und lockern.
Und die Arme vorwärts kreisen. Okay. Gegengesetzt. Nochmal gegengesetzt. Arme zur Seite. Nur die Unterarme. Andersherum. Auch hier entgegengesetzt. Oberkörper ruhig, Schultern ruhig. Andersherum. Okay, Hände verschränken. Schultern zurück. Schultern vor. Zurück. Vor. Zurück. Vor. Zurück. Und Oberkörper gerade. Füße schulterbreit. Oberkörper hängen lassen. Jetzt. Und lösen. Hüfte vor. Oberkörper runter. Jetzt. Lösen, Hüfte vor. Positionswechsel. Die Füße in der Länge. Eine Schulterbreite. Beide Füße zeigen geradeaus nach vorn. Beide Knie gestreckt. Oberkörper tief nach unten beugen. Und lösen. Handteil, rechts vor, mittig. Jetzt. Und okay, Oberkörper lockern. Linker Arm nach vorn, rechter Arm an der Hüfte. Und AGMP. Nur hinterer Arm. Jetzt. Und so. Mit. Und so. Dann. Und so. Weg. Und so. Jo. Und so. Armwechsel. Jetzt. Und so. Mit. Und so. Dann. Und so. Weg. Und so. Jo. Und so. Nächste. Yoko-Empi. Zuerst nach rechts. Also der rechte Arm macht den Yoko-Empi. Außenbewegung, Daumen nach oben, Endpunkt, Daumen nach unten. Der andere Arm macht die Gegenbewegung mit entgegengesetzter Fausthaltung. Geht und zurück. Gleicher Arm weiter. Mit und zurück. Dann und zurück. Zehn und zurück. Ja. Und zurück. Rück und zurück. Hit und lang. Andersherum. Der linke Arm macht den MP, Yoko Hit und zurück. Mit und zurück. Dann und zurück. Zehn und zurück. Ja. Und zurück. Rück und zurück. Sit und lang. Nächste. Mawashi MP, linker Arm gestreckt nach vorn, das ist die Gegenbewegung, rechter Arm an der Hüfte, Hikite. Mawashi MP halbkreisförmig von außen, bis der Ellbogen in unserer eigenen Körpermitte ist. Locker, ich und so, mit und so, dann und so, steht und so, ja und so, ja und so, fit, Armwechsel, ich mit, dann, steht, ja, ja, steht, und auf. Rechtes Bein nach vorn, in Senko-Tsudachi. Aus Hajin-Dachi. Also Join. Links holt aus. Schwerpunkt runter. Gewicht aufs linke Bein. Da, wo der Arm gestreckt vorne ist. Und jetzt bewegt sich das rechte Bein nach vorn. Der rechte Arm macht den AGMP. AG heben oder aufwärts. Ellbogenstoß nach oben oder gehobener Ellbogenstoß. Beides ist richtig. AGMP. Nochmal nicht mitmachen. Erst Schwerpunkt runter.
auf das Bein, das hinten bleibt. Führungsschiene. Hier ist Hickite. Und jetzt Schritt nach vorne, aus dem hinteren gebeugten Bein nach vorne Druck ausüben und am Ende die Hüfte öffnen. Hüfte im Hani, raus. Und den Ellbogen versuchen zur eigenen Körpermitte. Und er wird eng am Körper geführt. Hier. Schleifen, nicht hier außen. Ganz eng. Und das machen wir im Wechsel rechts-links. Rechts beginnt. Also mit G, A, G, Senku Tsudachi. E. Hidari, links. Ne. San. Chi. Go. Rück. Sit. Halt. Hier. Jill. Okay, nochmal aufpassen, nicht mitmachen. Es geht darum. Gegenbewegung, also Führungsschiene. Schwerpunkt runter. Hier ist jetzt die Energie gespeichert, die wir brauchen, um uns nach vorne zu drücken. Und am Ende der Bewegung wird die Hüfte ins Handi gedreht, hier abdreht. In dem Moment, wo der Ellbogen hier oben ankommt, da ist die Hüfte raus. Und das Ganze 10-mal, also 5-mal rechts, 5-mal links, volles Brett, Nummer 9 und Nummer 10 mit Kiai. Senku Tsudachi mit AGMP, Michi beginnt, volles Brett. Da muss er. Nein! Letzten Bein mit Kiai. Und look. Und für die Hüftbeweglichkeit, für die Mobilität in der Hüfte, machen wir jetzt eine Übungsaufgabe wie folgt. Wie eben erst AGMP, dann Yaku AGMP. Erste Bewegung, Hüfte im Handi, Hüfte offen. Zweite Bewegung, Hüfte im Yaku Handi und geschlossen. Hier die Spannung der Oberschenkel nach innen richten. Und zurück. Dann andere Seite, noch nicht mitmachen. Erst wie eben. Euseitig, danach Yaku-seitig. Erster, Hüfte raus, zweiter, Hüfte rein. Ganz locker, maximal halbe Kraft. Beide auf eine Zählzeit. Rechts beginnt. Ich. Jetzt Hidari. Nee. San. Chi. Go. Ja. Ich. Ah. Hüfte arbeiten lassen. Hier. Und hier. Und rotieren. Okay. Und jetzt machen wir es wie beim letzten Mal. Jetzt haben wir die Hüftrotation drauf. Erste Zählzeit. AGMP. Zweite. Yaku Uraken Uchi. Auch hier wieder. AGMP Hüfte auf. Yaku Uraken Hüfte zu. Yaku Handi. Bauchnabel, Gürtelknoten zeigt zum vorderen Knie. Ellbogen zielt vor und nach dem Uraken Uchi. Nochmal. Erst.
MP, dann Hinterarm, Yaku Uraku. Rechts beginnt, eine Zählzeit, beide Techniken, also MP, Uraku. Andere Seite hinterher. Nee. Dann. Denkt daran, der Ellbogen zielt vor der Bewegung Uraken und nach der Bewegung Uraken. Der Ellbogen zielt. Links weiter. J. Go. Run. Steht. Hüfte bewegen. Arch. You. Und jetzt, you. Und das bauen wir jetzt in die Kata ein. Noch ist die leichte Variante der Kata. Auf was in erste Bewegung. Age Empi Yaku-Uraken. Zurück. Age Empi Yaku-Uraken. Dann wieder nochmal weiter. Age Empi Yaku-Uraken. Zurück. Age Empi Yaku-Uraken. Das müsste jetzt passen. Nochmal der Auftrag, denkt daran. Normalerweise links Gliederbereich. Jetzt links Age Empty. Dafür komplett die Hüfte einmal nach dort drehen, ausholen, Gegenbewegung. Age Empty, Hüfte eindrehen. Yaku-Uraken. Vorne das Bein zurück, ausholen. Age Empty, Yaku-Uraken. Okay, alle zusammen. Ich zähle. Ich zähle jeden Schritt, also immer 2 Techniken. Kata, Taiko, Shodan. Geht. Nee. Großer Schritt jetzt. Zahn. Zurückziehen. J. Großer Schritt. Go. Und nochmal zurück. Go. C. Zurück. Hüfte arbeiten lassen. Halt. Die Reihe wäre hier. Weiter. Geht's. Nee. San. Che. Großer Schritt. Go. So, nimm mal zurück. Hüfte bewegen. Zählt. Acht. Acht. Geht's. Nee. Letzte Bewegung. San. Letzter Schritt. C. Und so, das Prinzip AGMP, Hanmi, Hüfte raus, Yaku-Uraken, Hüfte rein, müsste jetzt klar sein. Alles in Senku Tsudachi. Wir gehen jetzt weiter. Yoku-Empi in Kibadachi. Denkt daran, Kibadachi, Fersen auf einer Linie, Fußaußenkanten parallel, Rücken, Kerzen gerade, Hintern nicht nach hinten stehen lassen, als wenn wir auf dem Klo sitzen, sondern Becken vor. Das ist Yoku-Empi. Yoku-Empi, Miji, Yoku-Empi. Yoku heißt seitwärts. Also rechtes Bein nach vorn, linker Arm auch nach vorn und seitwärts Empi und wieder zurück. Danach linkes Bein in Kibadachi, linker Empi und wieder zurück. Immer in dieselbe Richtung. Denkt daran, unsere Kombination, wenn sie nachher fertig ist, beinhaltet immer die Tatsache, dass unser Gegner direkt vor uns steht. Vor uns, Age Empi, Yoku-Uraken. Vor uns. Nächste, Yoku Empi, Yaku-Uraken. Vor uns. Dritte, Marashi Empi, Yaku-Uraken. Vor uns. Vierte, Ushiru Empi, Uraken. Immer noch derselbe Gegner.
Deswegen achtet, das macht es euch leichter, auch auf die Richtung, in der eure Techniken geht und damit auch auf eure Blickrichtung. Das heißt, beim Yoku-MP dahin glotzen, wo die Brust nicht zeigt, sondern dahin, wo der Ellbogen hingeht. Rechts beginnen. Kibadachi, Schwerpunkt in der Mitte. Yoku-MP. Hidari. Kibadachi, Yoku-MP. Nee. Und wieder Minchi, locker. Hidari, nee. San. Chi. Vergesst das Atmen nicht. Jo. Auch wenn wir nicht schnell sind, viel mehr trainieren. Kurz andeuten, Körperspannung. Rock. Sit. Hard. You. You. Bitte. Okay, 10-mal volles Brett. Nummer 9 und Nummer 10 wieder mit Kiai. Es beginnt also wieder Michi, Kibadachi, Michi, Yoku, Happy. Rücken gerade, Kopf zur Seite, wo unser Happy hingeht. Und wieder zurück. Danach andere Seite. Hidari, Yoku, Happy. Denkt daran, Daumen zeigt nach unten. Hinterer Daumen, Hikite zeigt nach oben. Wie immer. Okay, 10-mal volles Brett. Rechts beginnt. Michi. Im Wechsel. Und die letzten beiden mit hier. Ja. Nein. Arme rückwärts kreisen. Vorwärts. Füße 2 Schulter breit. Rechte Hand zur Mitte, linke Hand nach oben. Nächste. Knie einbeugen, Ellbogen dazwischen. Kibadachi. Schwerpunkt tief, Knie nach außen spannen. Und strecken, Oberkörper bleibt unten. Und beugen. Und strecken, aufrichten, Hüfte. Okay. Okay, nächste lockere Phase. Wir gehen vor. Yoku-MP zurück und andere Seite Yoku-MP auf eine Zählzeit. Zweimal MP, in der Mitte keine Pause. Es ist das. Vor, zurück unter den Schwerpunkt und sofort wieder vor. Wir schrauben uns nicht hoch, sondern wir bleiben tief. Das definiert jetzt die Höhe beim Zurückgehen. Also aufpassen, nicht so, sondern so tief bleiben. Zurück, andere Seite vor. Auf eine Zählzeit beide zusammen. Rechts beginnt. Die ersten 5 beginnen rechts, danach links gleich hinterher. Locker. Wieder rechts. Nee, Quatsch, wir machen diesen Wechsel. Jetzt links, jetzt links. Nee. Ich möchte noch mal eine Position zeigen, eine Phase. Seitwärts. Geht. Das ist der erste. Und jetzt den vorderen Fuß. Hinter den Schwerpunkt. Und mit der anderen Seite zurück. Den vorderen Fuß hinter den anderen. Hüfte drehen. Und dann die andere Seite vor. Dahinter, vor. Dahinter, vor. Okay, rechts wieder. Geht.
links, nee. Michi, San. Che. Go. Schön die Hüfte rotieren, ganz wichtig. Nochmal. Von hier unter den Schwerpunkt. Hüfte dreht hier, wenn die Füße nebeneinander sind. Hüfte dreht, andere Seite vor. Und wieder Hüfte dreht, andere Seite vor. Okay, noch 5. Rechts beginnt. 8. Wieder. Nee. 10. 10. Und jetzt. Go. Und Hüfte lockern. Und rein. Nächste Phase, wie in der Gesamtkombination. Danach wieder Kata. Also, wir haben Yoko Enpi, Kibadachi, setzen um das vordere Bein, ganz wichtig. Immer das vordere Bein arbeiten lassen. Umsetzen Senko Tsudachi mit Gyaku Uraku. Erst Hüfte auf, dann Hüfte zu. Hanmi, Gyaku Hanmi. Die Oberschenkelspannung, das ist, als wenn die Oberschenkel nach innen rollen. Hier auch nach innen rollen. Trotzdem das vordere Knie über den vorderen spannen lassen. Und Ellbogen zieht vorher und nachher. Also, erst Hibadachi umsetzen, Senku Tsudachi, Gyaku Uraku Yoda. Eine Zählzeit rechts beginnt, zweite Zählzeit links. Hibadachi, Senku Tsudachi. Geht locker. Umsetzen und zurück. Jetzt die Davi. Nee. Meiji, San, Che, Go, Ra, Se, Ha, Ye, jetzt, Je. Und okay, jetzt volles Brett. Yoko Enpi, Gyaku Uraku Chine Senku Tsudachi. Also erst wieder Kibadachi, dann Senku Tsudachi. Yoko Enpi, Gyaku Uraku Yodan. Wieder 10 Mal. Wieder die letzten beiden mit Kiai. Danach Entspannungskata, wo wir zusammenfassen. Jetzt Age Enpi, Gyaku Uraku, Yoko Enpi, Gyaku Uraku. Das ist ein Zählzeit, ein Schritt in der Taikyoku Shodan. Sind wir dann also bei 80 Techniken in der Taikyoku Shodan schon mal. Geht natürlich weiter. Heute liegen wir besser in der Zeit. Also 10 Mal volles Brett. Yoko Enpi, Gyaku Uraku Yodan, zurückstoppen. Nächste Zählzeit, andere Seite. Bereit machen. Rechts beginnt wieder. Letzten Mal mit Kiai. Ordnung.
So, jetzt packen wir die Gesamtkombination, wie wir sie bis jetzt heute uns erarbeitet haben, in unsere Entspannungskata. Entspannung für den Körper, aber nicht für den Geist. Kognitiv wird jede Kata eine höhere Herausforderung, weil wir immer mehr Techniken aneinander reihen. Also, Muskulatur. Ja. Soll zum Entspannen sein. Keine schnellen Techniken, kein starkes Kiemen. Sauber, tiefe Stellung, große Ausholbewegung, große Hüftrotation. Das ist das Wichtigste. Links, Age-Empi, Yaku-Urat-Nyolan, Umsätze. Links, Yoku-Empi, Umsätze, Yaku-Urat-Nyolan. Eine Zählzeit. Vorne Bein zurück und wieder Age-Empi. Nee. Großer Schritt Age-Empi. Jetzt. Vorne Bein zurück. Age-Empi. Nee. Vorne Bein auf den langen Steg. Jetzt. Und beim Oizuki immer zurückziehen. Nee. San. Sei. E. Ne. San. Sei. Go. Look. Sit. Acht. Eight. Nee. Letzte Wendung. Ich. Nee. Neun. Kurz was trinken? Also wer jetzt nicht schwitzt und nicht schon ein bisschen im Eimer ist, der trainiert nicht richtig. Okay, dritter Part der Vierer-Kombi. Wir sind jetzt bei Mawashi-Empi. Halbkreisförmig nochmal zur Erklärung. Er startet an der Hüfte Hikite und endet halbkreisförmig wie Mawashi-Giri. An der Körperaußenseite, an der Gesichtsaußenseite, Wange, Schläfe, Ohr, Kinn von außen, genau gegenüber unserer eigenen Körpermitte. Das ist Mawashi-Empi. Gegenbewegung, halbkreisförmig von außen. Hier muss ausnahmsweise, logischerweise, der Arm weg vom Oberkörper. Nicht wie beim Age-Empi schleifen, sondern weg von außen. Am Ende zeigt der Daumen nach unten, der hintere wie immer nach oben. Und das Ganze in Kokotsudachi. Kokotsudachi, Schwerpunkt zu 70% auf dem hinteren Bein, beide Knie nach außen gespannt, Oberkörper gerade, beide Knie nach außen, 70% des Gewichtes auf dem hinteren Bein, Mawashi-Empi. Denkt dran noch mal zur Erklärung, warum diese Position.
Es könnte sein, zum Beispiel, nach dem Yaku Jodan, ich greife den Arm des Gegners an der Schulter, hier oben, greife ihn und ziehe ihn auf mich zu. Dafür lege ich meinen Schwerpunkt nach hinten, nehme dafür die Kokotsudachi. Im gleichen Moment kommt der Oberkörper, der Kopf auf mich zu, kommt hier der Mawashi Empi. Diese Bewegung von hier, wir waren vorletzte Bewegung war das, letzte das, greifen, aufeinander zuziehen, Empi Yodan, Mawashi Empi Yodan, danach, nachher, wieder zurücksetzen in Senkinachi und Yaku Uwaki. Okay, erst Mawashi Empi, rechts vor, Kokotsudachi, dafür Schwerpunkt runter, Gewichtsverlagerung aufs linke Bein, linker Arm vor, macht die Führungsschiene, rechter Arm ist an der Hüfte, rechtes Bein vorsetzen, Hüfte raus mit Mawashi Empi und zurück danach links. Rechts beginnt Miji Mawashi Empi in Kokotsudachi. Hidari, links. Nee. Jodan bitte. San. Chi. Gegenbewegung machen mit dem anderen Arm zurückreißen. Hikike. Go. Ja. Safe. Hart. Atmung kontrollieren. Yeah. Yeah. Ja, ihr seht das jetzt nicht. Achtet mal darauf bitte, dass der vordere Fuß in der Kokotsudachi genau nach vorne zeigt. Genauso wie der Ellbogen. Ellbogen, Knie und Fuß. Alles in dieselbe Richtung, Richtung Gegner. Okay, 10-mal volles Brett. 10-mal volles Brett. Rechts beginnt Kokotsudachi, Mawashi Empi. Ein großer Teil der Energie des Empis resultiert aus der Zugbewegung. Hikite. Das ist wichtig. Hier ziehen, damit der andere Seite, der andere Ellbogen nach vorn fliegen kann. Okay, rechts beginnt 10-mal volles Brett. Miji Mawashi Empi in Kokotsudachi. Dann wechseln. Und wie vorhin bei Kokotsudachi, Kibadachi Yoko Empi, machen wir es jetzt hier auch so. Einmal rechts, einmal links. Auf eine zählte. Das ist das. Miji Mawashi Empi. Der Arm, das Bein, das vordere Bein unter den Schwerpunkt zurückziehen. Andere Seite vor. Mawashi Empi. Und zurück. Wir machen mit den Armen Folgendes. Mawashi. Strecke zurück. Mawashi. Immer den Empi-Arm parallel oder mit dem Hikite-Arm bewegen. Beide Arme gleichzeitig. Okay, beide Empis. Einmal rechts vor, einmal links vor. Auf eine Zählzeit. Locker. Rechts beginnt. Ich. Atmen. Weg. Zack. Schwenk. Jo. Rock. Schwenk.
Noch 2. Jo! Letzte locker. Schau! 9. Okay. Okay, Zeitplan sieht sehr gut aus. Heute schaffen wir das. Letzte Karte heute dann 160 Techniken Taikyo Shodan. 8-mal so viel als normal. Okay, nächste. Wieder wie vorhin. Logische Konsequenz. Kokotsudachi, Mawashi MP. Das Bein, das vordere Bein wieder umsetzen. In Senkotsudachi zurücksetzen. Yakugura. Hüfte auf. Jetzt. Hüfte zu. Hier ist zu. Und zurück. Dann andere Seite. Kokotsudachi, Mawashi MP, vorderes Bein. Ganz wichtig. Vorderes Bein umsetzen. Yakugura, Yodan, Yakuhandi. Hüfte zu. Und zurück. Eine Zählzeit. Beide Techniken, also MP und Uraken. Und dann Stopp. Rechts beginnt. Denkt daran, wir haben 2 komplett verschiedene Stellungen. Erste, Schwerpunkt vorn, Quatsch, Kokotsudachi. Erste, Schwerpunkt hinten, zweite, Schwerpunkt vorn. Das muss man sehen. Zurück den Schwerpunkt, ziehen und wieder nach vorne. Angreifen. Locker. Links. Nick. San. Chi. Yo. Ja. D. H. J. Und jetzt Jim. Willst du lockern? Gleich kommt die schnelle Runde. Rechts, links im Wechsel. Eine Zählzeit, ein Schritt. Nummer 9 und Nummer 10 wieder mit PI. Fertig machen. Rechts beginnt. Rechts Mawashi MP, Kokotsudachi, umsetzen, Senkotsudachi, Gyaku Uraken, Yoda. Rechts beginnt. Volles Brett. 1. 2. Auf! So! Okay, wieder. Alles zusammen. In der Taikyo Shodan. Jetzt eine Zählzeit für einen Schritt. 6 Techniken. Ich zeige Nummer 1 und 2. Jetzt geht wieder los. Age MP, Gyaku Uraken. Yoko MP, Gyaku Uraken. Mawashi MP, Gyaku Uraken. Und nächste. Bein zurück. Age MP, Gyaku Uraken. Yoko MP, Gyaku Uraken.
Mawashi MP Yakura. Denk dran, immer den Stellungswechsel. Das ist wichtig. Stellungswechsel gleich Hüftwechsel. Okay. Bleib sauber und konzentriert. Wir sind noch nicht durch. Ja. Kata, Teig, schon an. E. Nee. Großer Schritt. Zahn. Volles Bein zurück. Schick. Go. Ja. Schick. Hart. Ja. Jetzt. Nee. Zahn. Schick. Jetzt. Nee. Zahn. Mit hier. Schick. Jetzt. Nee. Jetzt. Wechsel. Nee. Direkt. Gut. Das wird hart zum Schluss. Okay, wir gehen weiter. Ushiro MP. Ushiro heißt noch nach hinten oder rückwärts. Nehmen wir von Ushiro Geri, rückwärts Fußtritt. Das heißt, wir treten in dem Fall beim rückwärts Fußtritt in Richtung unseres eigenen Rückens, den wir aber vorher dem Gegner zudrehen. 1, 2. Ushiro MP das gleiche. 1, 2. Ushiro MP in Neko Ashidachi. Dafür stellen wir mal das linke Bein vor in Seiken Sudachi. Machen jetzt mit dem rechten Bein den Schritt nach vorn. Drehen uns in Richtung Rücken. Nach vorn. In Richtung Rücken nach vorn. Diese Bewegung. Geht. Wechseln wir von der Seite. Linkes Bein ist vor. Das rechte Bein, das hintere Bein wird rangesetzt. Aber nicht hier hinter, sondern nur in Richtung des vorderen Beines. Es geht aber nicht, es passiert aber das vordere Bein nicht. Es bleibt trotzdem dahinter. Jetzt, Neko-Ashidachi und zurück. Jetzt und zurück. Und jetzt mit der Jetzt und zurück. Jetzt und zurück.
Hitch. Nekwa Shidachi, Ushiro LP und zurück. Okay, nur das. Links vor. Das linke Bein bleibt vorn. Das rechte Bein bleibt hinten. Der rechte Arm macht den MP. Der linke Arm unterstützt. Nehme ich mal genau andersrum, aufpassen. Der rechte Arm macht den MP, der linke unterstützt. Diese Bewegung. Links vor. Dreht euch alle zu mir in Richtung eures Rückens, also über die rechte Schulter. Vorderfuß bleibt vorn, hinterer Fuß wird angesetzt. Wieder in Neko Ashidachi. Hinteres Knie stark gebeugt, vorderes Knie auch gebeugt. 10% des Gewichtes auf dem vorderen Bein. Logischerweise 90 hinten. Wir bleiben links vor, nur der rechte Arm macht die Arbeit. Nur der rechte MP und Shiro MP. Jetzt. Und genau die gleiche Richtung wieder zurückdrehen. Nicht. Jetzt. Nochmal zurück. Nee. Und zurück. Zahn. Und zurück. Atmen und feststehen. C. Und zurück. Atmen und feststehen. Go. Und zurück. Rück. Und zurück. Jetzt. Und zurück. Herz. Und zurück. Hier. Und zurück. Vorletzte. Hier. Und zurück. Rechts vor. Wir drehen uns über die linke Schulter in Richtung unseres Rückens. Nicht vorn herumdrehen, sondern hinten herum. Hintern zu mir drehen. Vorderfuß bleibt vorn. Hinterer ransetzen. Hinterer Fuß macht die Katze. Katzenfußstellung. Neko Ashidachi. Und in derselben Richtung wieder zurückdrehen. Hinten herum eindrehen. Vorne herum zurückdrehen. Der linke Arm macht den MP. Der rechte schiebt hinterher. Endposition des MP. Die Hikite. Andere Hand geöffnet. Die Faust ist in der Faustfläche. Diese Position. Okay. Rechts vor. Okay. Und der rechts vor oder links vor? Nee, wir waren links vor jetzt, ja genau. Nee. Nee, wir waren rechts vor. Mensch, das geht nicht rechts. So. C. Immer hinschauen, über die linke Schulter schauen. Ja. Gut. Ja. C. A. J. J. Okay, aus der Kombination heraus. Wir stehen rechts vor, Zenko Tsudachi. Rechter Arm hat Uraken gemacht. Wie kommen wir dahin? Nochmal ganz kurz zum Verständnis. Age MP, Gyaku Uraken. Yoko MP, Gyaku Uraken. Mabashi MP, Gyaku Uraken. Und jetzt. Rechtes Bein, linker Arm sind vorn. Der linke Arm macht den MP. Wir drehen uns über die linke Seite. Nach vorn drehen, vorderer Fuß bleibt vorn, hinterer Fuß bleibt hinten. Jetzt zurückdrehen mit Uraken nicht. Und wieder. Rechtes Bein vorn, linker MP vorn. Das war die letzte Bewegung, die wir gemacht haben. Jetzt hinten herumdrehen. Der Vorderarm macht den MP. In dieselbe Richtung zurückdrehen und mit dem rechten Arm vollseitig Uraken Yoda nie. Und wieder. Ausgangsposition. Hinten herumdrehen. Jetzt zurückdrehen nie. Ausgangsposition. Jetzt zurückdrehen nie. Ausgangsposition. Jetzt zurückdrehen nie.
Links vor. Linkes Bein ist vorn. Wir haben gerade den rechten Yaku Uraken Yodan gemacht. Jetzt über die rechte Schulter drehen. Der rechte Arm macht den Ushiro Empi in Neko Ashidachi. Und die drehen uns wieder zurück, wie wir gekommen sind. Uraken Yodan. Ausgangsposition, Yaku Uraken. Arm eindrehen. Jetzt zurück nicht. Ausgangsposition, Yaku Uraken. Mit demselben Arm hier vorne. Ushiro Empi. Jetzt zurück drehen. Ausgang. Jetzt zurück nicht. Ausgangsposition. Jetzt nicht. Ausgangsposition. Jetzt nicht. Noch ein. Jetzt nicht. Alle. Okay, wir überziehen heute 5, 6, 7, 8, 9, 10 Minuten. Wir machen jetzt einmal nochmal die Kombination rechts-links aus Joi. Danach innerhalb der Kata. Das habe ich mir schon heute das dritte Mal vorgenommen. Heute machen wir es. Danach ohne Zählzeiten jeder sein Tempo, sodass jeder die Kata auch schaffen kann. Vor der Kata machen wir bitte alle unsere Bildschirme an, damit wir uns sehen können. Aber jetzt noch nicht. So, es geht los. Rechtes Bein vor. Age Empi. Jetzt. Yaku Uraken nicht. Vorderes Bein umsetzen. Kibadachi. Yukuli. Jetzt. Zurücksetzen. Senku Tsudachi. Yaku Uraken nicht. Umsetzen. Koku Tsudachi. Mawashi Empi. Senku Tsudachi. Uraken. Eindrehen. Ushiro Empi. Zurückdrehen. Uraken Yoda. Ja, linkes Bein nach vorn. Age Empi. Jetzt. Yaku Uraken nicht. Zur Seite. Yoko. Jetzt. Kibadachi. Zurück. Senku Tsudachi. Uraken Yoda nicht. Zurücksetzen. Koku Tsudachi. Mawashi Empi. Zurück. Senku Tsudachi. Uraken Yoda. Über die rechte Seite drehen. Ushiro Empi. Neko Ashidachi. Zurück. Uraken Yoda. Einmal locker, eine Zählzeit, die komplette rechte Seite. Also alle 8 Techniken. Jetzt. Einmal komplett die linke Seite. Nee. Okay, das mit dem Kamera anmachen lassen wir. Braucht sich keiner zu schämen. Braucht sich keiner beobachtet fühlen. Lassen die Kameras noch aus. Wir machen sie erst am Ende, wenn wir alle fertig sind und uns verabschieden wollen, machen wir die Kameras wieder an. Jetzt, jeder für sich. Taikyoku Shodan, 160 Techniken. Jeder sein Tempo, aber 160 Techniken. So geht's los. Age Empi, Yaku Uraken. Yoko Empi, Yaku Uraken. Mawashi Empi, Yaku Uraken. Shiro Empi, Uraken. Zweite. Age Empi, Yaku Uraken. Yoko Empi, Yaku Uraken. Mawashi Empi, Yaku Uraken. Shiro Empi, Uraken. Okay. Alle zusammen, letzte Sache für heute. Die ziehen wir bitte alle durch. Ob es klappt oder nicht. Kämpfen jetzt. Geht nur um hier. Der Körper macht das sowieso noch mit. Das ist nicht so anstrengend. Hier ist es anstrengend. Ja. Jeder sein Tempo. Kata, Taiko, Shodan. Tja.